Schmerz Wenn er mich an seine Brust zieht und Versprechungen macht, die er doch nie hält, verschwindet der Schmerz. Kommen Sie nochmal. Beziehungen sind kompliziert. Du hast einen tollen Job entziert, aber ich hab da gar nichts. Du hättest mich. Aber das reicht mir nicht. Wenn ich dir nicht reiche, ist das dein Problem. Meins jedenfalls nicht. Wenn ich Siette für dich nicht aufgebe, dann war's das für dich? Das ist so typisch für dich. Du zerstörst jeden schönen Moment, den wir haben. Nein, nein. Um einen schönen Moment zu zerstören, lässt man sich die Nummer und Adresse von einem anderen Typen geben. Du entscheidest nicht, mit wem ich befreundet bin. Die wollen aber mehr als Freunde sein. Ich weiß nicht, was war's und was nicht. Das reicht, Harlan! Hört auf! Wir sind alle verliebte Idioten. Das wollte ich dir schon lange sagen. Du machst mich besser, Tess. und da. Ich weiß nicht, da. Du kennt es soll nachherpatienterinnen.